Hi Leute und Willkommen zu einer neuen Folge Minecraft. Ich hoffe, dass ich jedenfalls schaffe, beide Ofen abzuschneiden. Am Wochenende. Heute ist Sonntag. Ich sehe, ob ich es schaffe. Vielleicht sind die nicht so gut geschnitten. Ich weiß es nicht. Wahrscheinlich wird es nicht so aufwendig sein. Vielleicht, ich gebe mir natürlich immer Mühe. Aber vielleicht wird es nicht so gut sein. Ich wollte auch noch mal ein bisschen reden kurz. Bevor ich jetzt in der Runde gehe und jetzt gleich Kämpfe kommen, wie wir hier hintereinander, wo geile Komos sind, vielleicht sogar geile Wins mal. Jedenfalls... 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 Ja, wie so sag ich es auf jeden Fall. Jedenfalls... Also mein Nachkrieg in der Fall hatte irgendwie sowas wie... Hat sich drüber nachgedacht, weil... Ich weiß nicht was er hatte, aber jedenfalls hat er überhaupt... Nachgedacht, dass er nicht ausnutzen würde. Jedenfalls... Habe ich da nicht gesagt und da hat er so ges... Der hatte... Irgendwie... Der hat nicht Depressionen, der hat er... Hat darüber irgendwas nachgedacht, über die... In Sachen jedenfalls... Jedenfalls... Habe ich mir dann gedacht... Gesagt... Du sollt... Man sollte sich auf die guten Sachen... Auf die guten Tage seines Lebens konzentrieren. Damit ich sei es wieder gut. Und versuche zu lächeln immer. Wenn man immer lächelt... Wusstet ihr, dass wenn der Körper... Wenn du lächelst... Zehn Minuten lang oder sowas... Ich weiß nicht genau wie lange... Dann muss er automatisch... Der Körper Glückshormone aussprühen... Und du wirst automatisch glücklich. Das ist wirklich so. Das ist das Witzige daran. Deswegen solltest du versuchen... Mal einfach zu lächeln. Zehn Minuten lang... Und dann bist du wieder glücklich. Und dann gehen wir eine Runde. Und wir sehen uns gleich... Wenn irgendwas geiles passiert. Wenn die Welt ist calling dir... Kannst du hören... Sie hören sie... Screaming... Out... Your name... Legends... Never die... They become... A part of you... Every time... You bleed... For... Reaching... Greatness... Relentless... You survive... They never lose hope... When everything's cold... And the fighting's mid... They sleep in their boats... They'll ride into smoke... When the fire is fixed... Oh... Pick yourself up... Cause... Legends never die... When the world is calling you... Can you hear them screaming... When it helps your night... Legends never die... Legends never die... They become a part of you... Every time... You bleed... For... Reaching... Greatness... Legends never die... They're written down in eternity... But you'll never see... The price it costs... The stars collected all their lives... When everything's lost... They pick up their hearts... In avenge defeat... Before it all starts... They suffer through harm... Just to touch a dream... Oh... Oh... Pick yourself up... Cause... Legends never die... When the world is calling you... Oh... Can you hear them screaming... I'll shut the light... Legends never die... When the world is calling you... They become a part of you... Every time... Every time... You bleed... For... Reaching... Greatness... Legends never die... When the world is calling out your name... Begging you to fight... You can't touch this... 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 Untertitelung. BR 2018 Untertitelung. BR 2018 Untertitelung. BR 2018 So, dann würde ich mal sagen, wir waren es jetzt mit dem Video und ich hoffe, euch hat es gefallen. Wie ich das schneide, werde ich noch sehen. Das kommt alles und wir sehen uns dann bis zum nächsten Mal. Tschüss.